Der Schläfer im Tal Ein grüner Winkel, den ein Bach befeuchtet, Der toll das Gras mit Silberflecken säumt, Wohin vom stolzen Berg die Sonne leuchtet, Ein kleiner Wasserfall von Strahlen schäumt. Ein Kriegsmann, jung, barhaupt, mit offenem Munde, Den Nacken badend in dem blauen Kraut, Schläft unter freiem Himmel, bleich, am Grunde gestreckt, Im grünen Bett vom Licht betaut. Ein Strauch deckt seine Füße, wie ein Kind lächelnd, Das krank ist, hält er seinen Schlummer. Natur umhüll ihn warm, es friert ihn noch. Ihm zuckt die Nase nicht vom duftigen Wind, Er schläft im Sonnenschein, die Hand auf stummer Brust. Auf der rechten ist ein rotes Loch. Der Schläfer im Tal Eine Überschrift, die keinen Hinweis darauf enthält, Um was für einen Schläfer es sich handelt. Ein grüner Winkel, den ein Bach befeuchtet, Der toll das Gras mit Silberflecken säumt. Kleinschreibung und Satzzeichen sind natürlich Personalstil Georges Und haben mit Rimbaud nichts zu tun. Der grüne Winkel ist bei Rimbaud ein Truh, ein Loch, Und wir werden noch sehen, dass das nicht ohne Bedeutung ist. Aber bisher haben wir es mit einer Naturidylle zu tun. Wörtlich heißt es bei Rimbaud, Ein Loch im Grün, wo ein Fluß sinkt, Und wild die Kräuter mit Silberfetzen behängt. George wählt das veraltete toll anstatt wild. Die Idylle setzt sich fort. Wohin vom stolzen Berg die Sonne leuchtet, Ein kleiner Wasserfall von Strahlen schäumt. George lässt das Bild im Unklaren, Insbesondere, was genau die Strahlen hier sind. Das stört die Idylle aber kaum, Auch wenn Rimbaud deutlicher bleibt. Er beschreibt einen Ort, Wo die Sonne vom stolzen Berg scheint, Ein Tal, das von Strahlen schäumt. Ein Kriegsmann, jung, barhaupt, Mit offenem Munde, den Nacken badend, In dem blauen Kraut schläft, Unter freiem Himmel. Der Soldat, auf den der Blick des Betrachters fällt, Liegt im Gras, scheinbar als Teil der Idylle. Irgendeine Pointe erwarten wir aber schon, Bei reiner Naturergötzung hätte man einen Wanderer Und keinen Soldaten gewählt. Bleich am Grunde gestrickt, Im grünen Bett vom Licht betaut. Bleich ist er, und schon ahnt manch aufmerksamer Leser die Pointe. Es geht auch nicht so sehr darum, das zu verbergen, Sondern vielmehr um die Erfahrung, Dass die Natur gleichgültig gegenüber dem menschlichen Geschehen ist, Das sich in ihr abspielen mag. Und demgegenüber gleichgültig zeigt sie sich in ihrer Schönheit. Ein Strauch deckt seine Füße, Wie ein Kind lächelnd, das krank ist, Hält er seinen Schlummer. Die Unschuld eines Kindes ist ein Hinweis auf die Unschuld des Soldaten, Der sich ja nur in sein Schicksal zu fügen hat. Der Vergleich mit einem Kind, das krank ist, Verstärkt natürlich die Ahnung, Dass es sich um einen Gefallenen handelt. Natur umhüll ihn warm, Es friert ihn noch. Bers le Chaudement fordert Rimbaud die Natur auf, Also eher ein Wiegen, wie man ein Kind wiegt. Wenn der Soldat dennoch friert, Verdichten sich schon fast überflüssigerweise die Hinweise darauf, Dass es sich um eine Leiche handelt. Der Reiz des Gedichtes ist auch eher der, Dass der Sprecher hartnäckig so tut, Als würde er es nicht bemerken. Ihm zuckt die Nase nicht vom duftigen Wind. Das kann sie auch nicht. Alle Wahrnehmung ist bei dem Toten erloschen Und jede Regung unmöglich. Er schläft im Sonnenschein, Die Hand auf stummer Brust. Auf der rechten ist ein rotes Loch. Die stumme Brust ist ein Hinweis, Mit dem George deutlicher wird als Rimbaud selbst, Wenn es bei ihm heißt, Er schläft in der Sonne, Die Hand auf der Brust. Ruhig. Er hat zwei rote Löcher auf der rechten Seite. Aus reines Gründen ist es bei George nur ein Loch. Vor allem wirkt Rimbauds Sprecher noch naiver und erstaunter, Als wenn er gar nicht wüßte, Was diese Löcher zu bedeuten hätten. Es sind einfach Deux-Taux-Rouge. Und das Gedicht begann mit einem Trou de Verdure, Einem Loch im Pflanzengrün. Es ist wahrscheinlich, Dass es sich um eine reine Fantasie Die des sechzehnjährigen Rimbaud handelt, Auch wenn das Gedicht 1870 Während des deutsch-französischen Krieges entstand. Rimbaud scheute sich auch nicht In einem anderen Gedicht, In Venus, Anna Diomene, Einen verfallenen Frauenkörper im Bad zu beschreiben, Eine Szene, Die man höchstens als Krankenpfleger Zu Gesicht bekäme. Ich bin ein Witz! Ich bin ein Witz! Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.